Please don't let me go to waste. I need my memories erased, 'cause I'm running out of space and the mirror shows no face. Vorsicht, das könnte sehr schnell außer Kontrolle geraten. Was bietet denn der Helm als Extras an? Da. Wir könnten eigentlich doch schnell ein bissel was erledigen. Warte mal, ich muss da nochmal kurz raus, okay? Mit Klinge, Material, lackiert. Ah. Warte mal, ich find es ja gut, dass wir da jetzt an der Waffenwerkbank sind, weil dann haben wir nämlich Standardvisier, Gunner-Visier und den Reißwolf. Ja. Lecker. Leguan am Stiel, auch interessant. Acht Hunde. Bringt auch Pfunde. So, Hund ist gesund. Oh. Ich krieg schon Daumenweh. So. Und wir haben schon wieder mehr Gewicht, als was uns lieb ist. Wirklich. Also, Wahnsinn. Aber wisst ihr, was wir jetzt mal machen könnten? Eine kleine Siedlungsreise zu Siedlungen, wo wir Kohle haben oder wo wir Geld rauskriegen. Das werden wir jetzt auch machen. So zwischenein einmal. Ja, fürs Erste haben wir da jetzt einmal. Nö, ich nehm die Rüstung lieber mit. Gibt es eine Menge Leute, die Hilfe nötig hätten. Ah, Nick, wie vielen soll man denn nicht nachhelfen? Warte mal, wie viel Charisma haben wir denn? 10. Lass dir all die PS mal nicht zu Kopf steigen. Nö, nö. Ich bin eh sehr, ja. Eh schon wissen. Ja, sehr halt. Mal zurück ins Commonwealth. Wir werden da jetzt schnell ein bissel was abgeben. Was abgeben, was einsammeln. Ah! Ist das schön wieder mal im Commonwealth, oder? Wahnsinn. Da waren wir. Oh. Da waren wir schon lang nimmer. Wow. Schön. Wart amal, da tan ma bissel was eina, das is unter mein Diverses, genau. Da, du, fünf Wackelpuppen brauchen ma noch. Ah, das is. Das müssen ma alles noch machen. Mila bauen ma noch auf, haben ma gesagt. Das is aa an a Quest gebunden, Alter. Ah, da san die Roboterteile drinnen und da haben ma aa noch so viel. Nehmen ma mal mit. Weißt du, was für mich ein guter Tag ist? Einer, der ohne leeren Magen endet. Aber dürft's ja genug haben, oder net? 22, 30, 52. Also bitte, was regt euch auf? Schweindeln! Da werden ma aa noch was machen. Bei der Farm, genau. Abernathy Farm. Da brauchen ma dabei nix. Da möcht ich nochmal her. Mei, wie schön. Die werden ma da anstellen dabei. Ich bring die Kleinen schon in Form. Sehr gut. Weitermachen. Was anderes erwart ich mir aa gar net. Da san Rüstungen, da san Rüstungen. Da is nix. Also die Musketen, die lassen ma. Das spawnt eh ewig und drei Tag noch. Was baust du da? Ich weiß es noch net, Preston. Irgendwas mit was ich da, weiß ich net. Keine Ahnung. Sie hat. Brauchst du was, General? Brauchen ma was von ihr? Entschuldigung. Willst du Vorräte auffüllen? Gibt es Neuigkeiten? Du musst dir keine Sorgen machen. Wir halten diese Stellung für die Minutemen, solange auch nur einer von uns noch atmet. Also, brauchst du was oder nicht? Zeig mal, was du da hast. Sieh dich um. Wir brauchen 45er Muni. Hat sie Fusionskerne? An. Toll. Bin schon wieder frustriert, Mami. Ja. Ja, aber ich fang mit denen nix an, ich weiß net warum. Mit dem mach ich eigentlich eh sehr wenig. Danke. Uah. Wir werden uns jetzt aber wieder dieser Power-Rüstung widmen. Wart amal, ich hab e Idee. Na net. Hier ist Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Es ist 12 Uhr mittags. Bewegen. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Dich lass ich da. Also, du hast ja keine Aufgabe. Egal. Dich lass ich da. Mei, schön, wieder mal im Commonwealth. Das is so schön. Ja, Piper, meine Süße, du. Sag einmal, hat da jeder was zu tun? Schaut fast danach aus, gell? Wow. Ich bin begeistert, da hat ja jeder was zu tun. Der General is da, jetzt geht die Laune oder die Moral obi. Hehehe. Ja, das. Du hast was zu tun, das freut mich, du bist beschäftigt. Hey, Ada! Ada, wir sehen uns later. Die Ada. Die Jezebel. Die wird uns später sicher noch helfen. Dann brauchen wir später noch einen größeren Platz. Der in der Mitte da. Das passt mir a. Wir werden ein paar Siedler noch zurecht zusammenkommen lassen und die werden wir dann schön aufteilen. Und die Käfige, was da gibt, da möcht ich auf der Insel mehr machen. Es ist 13 Uhr. Hier ist Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Alles ruhig, so wie wir es mögen. Passt auf euch auf, Leute. Na nur, wir passen nur auf uns auf, du. Wahnsinn. Wahnsinn, wie wir auf uns aufpassen werden. Dunkelwasser. Das is a Baustelle oder a Siedlung, die mag ich irgendwie net. Also net, die is so trostlos. Verstehe. Sehr brav. Ah ja. Er is a Versorger. Ah! Wo is eigentlich sei Alde? Keine Ahnung, wo sei Alde herumexistiert. Sicher. Sehr brav. Der June Long als, na. Oh. Die Finch Farm. Ja? Ja? Boah. Da könne mer jetzt aa dran. Die haben eh schon genug. Flughafen Boston könne mer nix machen. Also das schaut net gut aus. Weil das schaut aber eh net so schlecht aus. Besser wie geglaubt. Und hat er die Hälfte da wahrscheinlich kein Haken, gell? Na, wart einmal. Läden. Ja, ich weiß, wir sollten da aa was schaffen, aber derzeit bin ich noch am Überlegen, wie, wo, was und wo und wann. Du bitte. Okay. Aha. Ah, da haben wir eh schon andraht. Ja, aber wo sind die Siedler alle hin? Ich mein, ah, Trottel, sollten ja nur fünf Siedler sein. Sorry, war mein Gedankenfehler, den ich schon wieder mal gehabt hab. Werkstätten. Die haben ja aa Läden, oder? Denen haben wir aa Läden hingebaut.